Musik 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 Ja? Warum warst du letzter? Weil irgend so ein blöder Idiot gesagt hat, die Gurken kann man im Volk aufnehmen Cool Ich hab's probiert Musik Aber ich hab vorher gebremst und das ging auch nicht Ich hau rein, da ist nur so ein Krach Ich hab nen Bulldozer dabei Ich hab nen Bulldozer dabei Machen wir die Schneeschippe draußen dran da Die Zuschauer wissen genau, dass hier alles passiert Das will jetzt die Hölle Musik Immer Ja, ich fahr ohne alles Asphalt King Asphalt King ist mein Lehrmeister Hehehe Hehehe Neunste? Schau mal wer hinter dir ist Okay, ich bin heut raus Hey Entschuldigung Entschuldigung, ihr habt mit mir vorbeigenossen Der hat mit mir vorbeigenossen Der hat mit mir vorbeigenossen Boah Oh Scheiße Oh Scheiße, ich hab zu spät gebremst Ich hab zu spät gebremst Sorry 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 Ich hab zu spät Ich hab an das Gelbe Adum gestartet Wie an das Lila Adum Ich hab an das Gelbe Adum gestartet Ja, klar. Zippo, da bist du sauber durchgekommen durch den Massenunfall. Naja, halbwegs. Naja, ich hab's nicht gesagt. Du nicht, Dieter. Nee, ich hab ein bisschen Schaden genommen. Ich hab vor allem nicht gebremst, also zu spät gebremst. Aber ich hab keine Zeit noch gekriegt. Ich hätte es weiterführen können ohne Ende. Aber den so unterbieg ich nicht. Boah, leck den Rausch, geht der Rausch weg, ey. Ja, mein Fahrt. Ja, mein Fahrt. Mal gebremst, fürs Aufpassen. Was ist passiert? Doch, scheiße, jetzt hab ich mein Bild. Ich war jetzt kurzzeitig aus Versehen auf Vogelperspektive, im falschen Radler Knopf gedrückt. Da kann ich nicht fahren, absolut nicht. Voll ins Kies. Ah, ich brauch mein Cockpit. Sonst haut es nicht hin. Nee, ich hab nie freiwillig Platz gemacht. Nee, ich hab nie freiwillig Platz gemacht. Naja, meine Abstimmung ist zu hart. Asphalt, Achtung, innen. Danke. Alles okay, alles okay. Ah! Gerade war ich die Erste, ne? Nee, ich hab scheiße geworden. Ich hab ein paar Einschirn im Auto geändert. Das war nicht. Das Ding ist nur noch am Rutschen. Gerade lag der Wegel. Ja. Ich fahr mit allen. Ja. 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 Jetzt fahr ich mit Tastatur vom zweiten Lenkrad. Na ja, nicht. Also im Moment fahr ich mit Tastatur, weil ich hab im Moment keine Lust auf den Kunden. Wenn ich mit Lenkrad fahr, fahr ich mit Pedal und Handschalten oder Haarschalten. bin ich jetzt nicht fertig. Ich bin drauf, ich bin froh. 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 Nein, ich hab das Auto eigentlich wieder ran lassen. Warum? Warum? Ich mach's doch mit dir an! Ramen! Ich hab mir auch gerade alle DLCs für das Spiel gebraucht. Wie begibt's? Wie beg... Wie begibt's denn da? Nein. Ich hab auf jeden Fall dieses neue British Carpex. Was? Ha? Ja? Die haben aber was geworden. Hab ich gerade runtergegangen. Ohohoho. Ich komm nicht mehr rein ins Spiel. Äh... Co... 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 Stigma... Oder wie heißt der? Hä? Kennt den irgendjemand? Ah, ist nix für Dino. Hä? Hä? Wer kennt denn den? Hey! Wer kennt denn den? Gro... Gro... Stigma! Ja, der kommt... der kommt nicht rein. Ja, weil kein Platz... Da wird wahrscheinlich jemand anders gedjoint haben. Ja... Der... Der schreibt mit dem? Ja... Ja... Weil ich mein Auto schieben gestellt hab. Weil er Bier wollte. Ja, was soll ich jetzt schreiben? Warte... Warte in der Stunde... Er muss warten bis die Rennserie ja beendet ist. Dann kann man Platz öffnen, beziehungsweise jemanden rausgeschmeißen. Warte... Ich sag... Die Rennschweiß... Ich beendet sie. Ich jetsack's voll hier, weil... Ich wegkam... An und so mit dem Job. Piep eternal... Tauch! Tasta schieben dich zu lassen! Schweist' was früher immer carp Wood biliyor? Đam erst dapet. Was war ini immer geil an! Dann hatten wir dann ein Passwort eingegeben. Und da konnte jeder rein wenn ersっ passwort wusste. Habte aber kein Fahrzeug festещrag das zählen. das war beim beim ersten spiel war das echt so geil fast tut es mir leid sätig fast tut es mir ein bisschen leid aber war schön wir haben das damals noch über skype gespielt ich habe es mir leid sattet und ich habe es mir leid sattet